Freut uns hier zu sein und ich würde ganz gerne kurz mit einer Frage in die Runde starten. Und zwar unter all den digitalen Marketing- und E-Commerce-Experten hier im Publikum, wer kann mir mit Sicherheit sagen, was oder wie Abverfahren-Werbung, sprich Display, Videokampagnen, den Umsatz im Webshop letzte Woche beeinflusst hat? Klarer Sicherheit, Hände hoch. Schwierig, oder? Ist nicht einfach und ist verständlich. Ich meine, es ist unglaublich schwierig, das zu messen und noch viel schwieriger, darauf zu optimieren, Handlungsempfehlungen abzuleiten. Und die Wahrheit ist, es basiert oftmals auf Annahmen, oder? Wir alle wissen, Display, Videokampagnen, die haben ihre Daseinsberechtigung, aber wie groß die effektive Wirkung ist, bleibt oft völlig unklar. Nun, das war auch eine Herausforderung, mit der Ricardo und sein Team bei Oswald konfrontiert war. Und wir möchten euch heute gerne aufzeigen, ja, wie sein Team diesen Status quo im digitalen Marketing hinterfragt hat und wie das grundlegende Veränderungen auch in der Arbeitsweise mit sich brachte. Mitunter natürlich starke Performance-Uplift. Mein Name ist Stefan, ich bin Account Manager bei Nexoya und ich werde im Verlauf der heutigen Session auch noch mehr zu uns sagen, zu Nexoya, wie wir funktionieren. Wir sind ein Scale-Up im Martech-Bereich aus Zürich. Aber natürlich bin ich der Leid heute. Ich habe das große Vergnügen, den Ricardo mit mir zu haben. Und ich würde sagen, ich übergebe direkt an dich für eine kurze Intro und auch das Einleiten in unseren gemeinsamen Case. Super, vielen Dank. Zum Glück habt ihr schon gegessen, hoffentlich, weil über Lebensmittel zu sprechen auf leerem Magen ist meistens nicht so ideal. Ein bisschen, was ist Oswald? Oswald wurde 1951 in der Schweiz gegründet von Meinrad. Und er hatte wirklich eine Leidenschaft für exzellenten Geschmack und das handwerkliche Geschick, wo er dann seine Produkte im Herzen der Schweiz hergestellt hat. Auch ganz speziell, er hat ein Direktvertriebsmodell eingeführt und wirklich die Kunden privat zu Hause beliefert. Was macht Oswald so ein bisschen einzigartig? Es ist wirklich so die kompromisslose Schweizer Qualität. Wir produzieren alles in der Schweiz. Darum auch der unvergessliche Geschmack. Wir entwickeln die Produkte selber, suchen die hochwertigen Rohstoffe selber aus und bringen jedes Jahr neue Produkte auf den Markt. Und wie gesagt, der persönliche Kontakt ist uns sehr wichtig. Darum haben wir sowohl immer noch 90 Außendienst, die Leute beraten, so wie bei Tupperware, aber wir verkaufen auch über andere Kanäle. Was sind so unsere Produkte? Wir haben Würzprodukte, wo wir die Nummer 2 im Schweizer Markt sind, aber auch Bouillon, wo wir auch die Nummer 2 im Schweizer Markt sind und Soßen, wo wir die Nummer 3 im Schweizer Markt sind. Was wirklich speziell ist, dass wir ein wirkliches Omnichannel-Vertriebsmodell haben. Also wir haben eben die Kundenberater, die noch unterwegs sind, dann auch den Online-Shop, den wir etwa vor 15 Jahren etabliert haben. Wir haben ein Callcenter, die den Außendienst unterstützen. Wir sind auch an vielen Messen und Märkten unterwegs und wir haben auch noch einen Export in gewisse europäische Länder. Und seit letztem Jahr sind wir auch im Retail vertreten. Coop in der Schweiz, die dies kennt, die 2 größten Retailer. Und das ist auch so ein bisschen die Challenge, die wir haben, weil jeder Kanal hat ein bisschen andere Bedürfnisse. Wenn wir ein bisschen mehr auf das digitale Setup eingehen, der Webshop ist unser zweitgrößter Kanal, ist auch der eher wächst im Vergleich zum Außendienst, der ist eher stagnierend. Und hier setzen wir wirklich mit Werbung auf die 4 Kanäle bei Google, Meta und Microsoft. Und was wir auch machen, wir haben so Always-On-Kampagnen, die das ganze Jahr laufen, mehr auf Brand. Aber durch die verschiedenen Kanäle, online ist leider immer eine Rabattschlacht und die Leute schauen auch auf Rabatte, wo wir dann natürlich auch unsere Promo-Flights haben. Aktuell setzen wir sehr stark den Fokus auf Meta mit Retargeting. Die Leute, die die Webseite besucht haben, wollen wir immer wieder abholen, aber auch bei Google DV360. Das hat uns vor sehr große Herausforderungen gestellt, weil wir sind ein ziemlich kleines Unternehmen, KMU, wir sind irgendwie 15 Leute im Marketing, von Produktentwicklung, digital, alles. Und dann war immer so ein bisschen, ja okay, wir machen jetzt ein bisschen Digitalwerbung, aber was ist wirklich eigentlich der Output? Und es war extrem schwierig für uns zu vergleichen, ja, was ist jetzt besser, ist es Google, ist es Meta, woher kommt wirklich der Traffic, wer macht wirklich Umsatz, hätten sie sowieso schon gekauft
oder war jetzt wirklich die Werbung der ausschlaggebende Punkt. Dann haben wir alles manuell gemacht. Wir haben 1,5 FTs, die das Ganze handeln. Relativ auf Excel in der Vergangenheit, Zahlen verglichen, Budget ein bisschen adaptiert, aber es war meistens reaktiv und extrem schwierig dann umzusetzen. Dann, dadurch, dass wir zu Unilever gehören, haben wir natürlich auch monatliche Forecast-Meeting, wo wir die Zahlen abgeben müssen. Das ist dann ziemlich schwierig, wenn du auf Excel basiert ein bisschen schaust, was die Kampagnen nächsten Monat bringen können. Geben wir jetzt 50.000 mehr oder weniger raus? Wie viel Umsatz bringt das wirklich? War immer so ein bisschen den Daumen in den Wind zu halten. Und eben, wie schon gesagt, relativ beschränkte Ressourcen intern, die das Ganze dann gehandelt haben. Als wir dann an diesem Punkt angelangt sind, habe ich Nexoya getroffen, per Zufall. Wir kamen dann ins Gespräch und sie sagten dann, ja, da können wir euch noch ein bisschen Würze bieten, um wirklich eure Digital Marketing noch weiterzubringen. Und wie das dann im Detail funktioniert, wird euch Stefan nochmal erzählen. Super, vielen Dank, Ricardo. Vielleicht kurz einen Schritt zurück zu uns, wer wir sind. Ich habe es kurz angetönt, wir sind ein Scale-Up im MarTech-Bereich, wir sind in Zürich stationiert, sind aber auch präsent im Dachraum, hier in Berlin auch ein Ableger, in Milano und dann in Italien auch sehr stark. Und wir haben eine Vielzahl an Awards gewonnen, aber ich glaube, was viel wichtiger ist aufzuzeigen, dass wir ja eine Vielzahl an namhaften Marken zusammenarbeiten, unter anderem auch Unilever. Aber wir sind eigentlich so ein bisschen in der Versicherungsbranche, Finanzdienstleistungen groß geworden, hat alles begonnen. Und mittlerweile sind wir wirklich industrieübergreifend überall präsent, also von Telco über Versicherungen und Banken, Airlines zum Beispiel, auch mit der Lufthansa, aber vor allem natürlich hier relevant E-Commerce. Seit jeher bewegen wir uns eigentlich im Cross-Channel Advertising Space und da haben wir ja schnell bemerkt, dass viele Marketing-Teams es verpassen, das volle ROI-Potenzial auszuschöpfen. Das ist einerseits, weil die Attribution verzerrt ist, weil sie fehlerhaft ist. Es ist eben genau schwierig, die inkrementellen Werbeeffekte von den verschiedenen Kanälen, auch auf Kampagnentypen sauber abzubilden. Dann natürlich, vor allem bei größeren Teams, das ist jetzt bei eurem Team ein bisschen weniger der Fall, aber wir arbeiten natürlich auch mit vielen größeren Teams zusammen, wo auch Agenturen mitspielen. Oftmals wird Marketingbudget in Silos definiert. Google wird sehr isoliert von Meta gemanagt und es findet eigentlich keine Cross-Channel, kanalübergreifende Optimierung statt. Darüber hinaus, und besonders ärgerlich heutzutage mit so vielen Möglichkeiten, vor allem mit KI, die manuellen Prozesse, die natürlich sehr viel Zeit und Budget verschwenden. Da haben wir angesetzt und eine Plattform gebaut, die unseren Kunden hilft, kanalübergreifend zu attribuieren und zu optimieren. Ich werde euch kurz durchführen durch die Plattform, wie das genau funktioniert von der Methodik. Zuerst binden wir alle relevanten digitalen Marketingkanäle mit an. Das sind natürlich meistens, wie ihr seht, die klassischen Marketingkanäle, aber wir haben über 40 Integratoren, die wir meistens vollautomatisiert über die API anbinden können. Dann, und ganz wichtig, nehmen wir auch Sales-Daten. Im Fall von Oswald waren das Magento-Daten mit den Umsatzzahlen und Verkaufszahlen mit insgesamt 2 Jahren Historie mit auf. Wieso ist das wichtig? Weil zuerst führten wir eine sogenannte regressionsbasierte Attribution durch. Mit eigentlich einem Ziel, eine Vergleichbarkeit zu schaffen, die verschiedenen Kanäle vergleichbar zu machen, weil natürlich jeder Kanal kommt mit seiner eigenen Attribution. Vielleicht ist noch Analytics mit dem Spiel, was natürlich die Attribution ja sehr fehleranfällig macht, beziehungsweise man nicht die klare Sicht hat. Was wir natürlich auch herausfinden wollen, ist wirklich der inkrementelle Werbeeffekt der verschiedenen Kanäle und Kampagnentypen. Wir können zum Beispiel herausfinden, dass Performance Max, ob wirklich eine Conversion, wie sie attribuiert wurde, ob das wirklich so passiert ist oder ob der Kanal oder der Kampagnentyp vielleicht überattribuiert ist und eigentlich weniger effektiv ist. Sobald wir das haben, dieser inkrementelle Werbeeffekt und Vergleichbarkeit der Kanäle, gehen wir einen Schritt weiter. Ich habe dieses Slide noch vergessen. Und zwar könnt ihr dann sehen, das ist ein Ausschnitt aus einem Tool mit exemplarischen Daten, wie man dann wirklich vergleichen kann, was gemessen wurde von den entsprechenden Plattformen oder Analytics, was auch immer die Source of Truth ist,
und was dann effektiv ausgewiesen wird über die regressionsbasierte Attribution. Das auf jeden Fall extrem wichtige strategische Insights, auch für die weitere Kampagnenplanung. Darüber hinaus haben wir einen neuen Haupt-KPI, im Fall von Oswald das auch Umsatz, auf den wir uns fokussiert haben, und eine zukunftssichere Attribution, weil wir fokussieren uns wirklich auf den Full Funnel und haben eine unabhängig kanalbegreifende Attribution. Genau, dann geht es zum nächsten Schritt, und zwar den wöchentlichen Vorhersagen. Mit unseren KI-Modellen können wir mit kurzfristigen, langfristigen Trends, mit Saisonalitäten und all den Daten, die uns zur Verfügung stehen, Vorhersagen machen mit Time Series Modeling und gleich die Performance der entsprechenden Kampagnen für die nächste Woche voraussagen. Darauf basierend machen wir dann wöchentliche Vorschläge, sogenannte Optimierungen, die im Tool ersichtlich sind und dann auch vom Team von Oswald, von Ricardo angeschaut werden können. Das sieht folgendermaßen aus. Das ist jetzt einfach eine der Ansichten auf Kanalebene, aber wir machen dann wirklich Budgetvorschläge bis auf Kampagnenebene runter, um wirklich mit dem Ziel, die bestmögliche Effizienz zu erreichen, beziehungsweise den ROAS zu steigern. Das sind dann eben diese wöchentlichen kanalübergreifenden Budgetvorschläge, die dann ganz einfach per Knopfdruck, das ist wirklich so ein Apply-Button, man da draufklicken kann und dann wird das völlig automatisiert über die API wieder in die entsprechenden Werbeplattformen zurückgespielt. Mit dem Ziel natürlich, die Performance zu maximieren und das Bestmögliche rauszuholen aus dem Budget, das zur Verfügung steht. Was natürlich auch wichtig ist und was ich vorhin noch nicht erwähnt habe, diese regressionsbasierte Attribution, die wird nicht nur als One-Shot durchgeführt, sondern wir remodellieren das Ganze eigentlich auf monatlicher Basis und können dann mit diesen wöchentlichen Optimierungen, das sind sogenannte Mini-Experimente, wie wir diese Attribution laufend verfeinern können, schauen können, ob das wirklich, wie das, was ausgespuckt wurde, ob das wirklich so passiert, ob wir zum Beispiel bei Performance Max, wenn die ein bisschen überattribuiert ist, würden wir natürlich folgerichtig ein bisschen Budget rausnehmen, ob dann der gewünschte Effekt passiert ist. Und das können wir dann mit diesen wöchentlichen Optimierungen sehr gut testen, also sogenannte Mini-Experimente, die dann wieder in die Attribution fließen. Genau, aber machen nochmal einen Schritt zurück mit der Attribution. Was hast du bei Oswald mit der Attribution genau herausgefunden, was dir geholfen hat? Ich glaube wirklich, ein Eye-Opener war, wie viel ist wirklich der inkrementelle Effekt von den ganzen Online-Werbungen. Als ich gesehen habe, dass wir 75% eigentlich Baseline haben, die Leute, die sowieso gekauft werden, ja, da wurde dann die Budgetallokation plötzlich ein bisschen in Frage gestellt, weil wenn du nicht alles heben kannst, sondern nur 25%, ist das schon ein Game Changer. Spannend ist auch, wenn wir die einzelnen Publisher angeschaut haben und den Umsatz von denen zusammengezählt, da war der ungefähr 3-mal so groß wie der effektive Umsatz, den wir im Online-Shop haben. Und dann ist eben auch die Attribution extrem wichtig, weil wir dann wissen, von welchem Kanal auch wirklich der Umsatz kommt und nicht einfach die Ausgaben der einzelnen Publisher. Und dann wirklich die effektive Effizienz der einzelnen Kampagnen. Wo können wir wirklich den größten Hebel ansetzen? Wenn wir dann so ein bisschen ins Detail gehen, klar haben wir ein bisschen die Supporter-Rolle, Search, Performance, dann beim Meta Prospecting und das Retargeting. Aber dann, was nicht so gut läuft, ist bei Meta das Retargeting für Promo-Flights. Was wir auch sehen, wirklich, das bestätigt sich immer wieder, dass Konsistenz der Werbung ein wichtiger Punkt ist und unsere Promo-Flights sahen immer wieder ein bisschen anders aus. Dann auf der anderen Seite haben wir dann die 360 weit oben, weil da kommunizieren wir mit der Brand und sind eigentlich das ganze Jahr unterwegs und haben eigentlich so die beiden größten Stellhebel gefunden, wo wir wirklich gesagt haben, ja, mit Google, da können wir jetzt noch mehr Kunden in den Shop ziehen und das Retargeting bei den Promo-Flights, wenn die Leute die Promo gesehen haben, bringt es nicht mehr so viel, ihnen immer ein Retargeting auszuspielen, sodass wir hier das Budget wirklich viel besser allozieren konnten. Ja, für uns ist wirklich, das war ein großer Impact, weil wir wirklich jetzt eine Klarheit darüber haben im digitalen Marketing, wo was welchen Einfluss hat, wo wie viel Umsatz herkommt, wo wir wirklich die Stellhebel haben. Auch, dass die Baseline so groß ist, dass es nicht immer nur um Kampagnen geht, mehr ist mehr. Aber auch für das Team selber.
war es eine Riesenhilfe, von Excel-basierten Zahlen kopieren und vergleichen und anpassen. Es sind wirklich datengetrieben und automatisierten Media Buying, wo Sie einfach jede Woche die neuen Zahlen bekommen, diese anpassen können oder meistens einfach freigeben. Und das dann aber auch das Forecasting, was uns das Leben gegenüber Unilever extrem einfach macht, wo wir dann ziemlich genaue Zahlen haben. Und in den letzten 2 Monaten haben wir wirklich auf den Paid Media 19,7% mehr Umsatz erzielt, was natürlich ein sehr schöner Erfolg war für uns und auch für Nexoya, dass die Zusammenarbeit so gut funktioniert hat und wir da auch so weitermachen wollen. Genau. Danke vielmals. Vielen Dank. Fragen? Ja, bitte. Ich glaube, Sie brauchen ein Mikrofon. Hallo, ich hätte eine Frage zur Attribution. Da habe ich verstanden, das ist ein Regressionsmodell oder basiert es auf Klickketten und tatsächlichen Daten? Das ist ein Regressionsmodell. Genau. Hi, erstmal vielen Dank für den Vortrag. In dem Screenshot war zu sehen, dass automatisiert Budgetänderungen vorgenommen werden können und auch auf dem Dashboard war zu sehen, Budget hoch, also überall Budget hoch, kennen wir. Aber gibt es auch Möglichkeiten, dass quasi ROAS-Daten etc. angepasst werden? Also es gibt ja auch E-Commerce, die nicht auf Umsatz gehen, sondern vielleicht auf Marge. Genau. Kann das Tool auch? Genau, es ist meistens, wenn wir Zusammenarbeit starten, schauen, wie ist das bestmögliche Setup. Wir haben eigentlich 2 Möglichkeiten, Änderungen vorzunehmen. Es gibt die Budgetoptimierungen, wo wirklich ein Budget, Monatsbudget zur Verfügung gestellt wird und wir machen quasi das Beste aus dem Budget. Dann gibt es aber auch die Möglichkeit, Target-Based zu optimieren und wirklich auf ein gewisses Ziel auszusteuern. Und vielleicht auch noch ganz wichtig, wir können Budgetänderungen, aber auch Target-Änderungen vornehmen in Kampagnen. Ja, danke auch. Ich habe noch eine Frage, wie ihr Online- und Offline-Daten integriert und wie ihr denn den inkrementellen Umsatz messt. Also fließen da die Offline-Sales auch mit rein und wie verzahnt ihr das und wie macht ihr das? Mit Offline-Sales meinst du was genau? Stationären Handel. Stationären Handel. Wird nicht angeschaut in diesem Fall, weil wir fokussieren uns wirklich auf die Magento-Zahlen, also alles, was aus dem Webshop kommt. Und da hast du natürlich einen gewissen Teil, der getrieben wird von Digital Paid, aber wir auch gesehen haben, einen ziemlich großen Teil von Baseline, was durch die starken Markenbekanntheit von Oswald, zumindest in der Schweiz, oder Word of Mouth, alles Mögliche, was halt nicht ins Digital Paid Ads fließt. Oder aber, das kann natürlich auch sein, wenn TV-Kampagnen durchgeführt werden, anderes, was nicht Teil von digitalen Marken ist, ist es wie Teil von der Baseline. Ja, bei uns ist es, der Retail, stationäre Handel macht nur etwa 5% vom Umsatz und alles andere, auch Außendiensten zu haben im System. Also da können wir dann schon auch schauen, wie sich die Kanäle verändern. Aber der stationäre Handel hat jetzt nicht so einen Impact auf den Online-Business gehabt, dass wir das so eigentlich relativ gut vergleichen können. Weitere Fragen? Gibt es noch weitere Fragen? Dann vielleicht noch von meiner Seite ein letzter Punkt. Natürlich wir können nicht so viel abdecken in der kurzen Zeit, aber wenn ihr ein bisschen mehr erfahren wollt zu uns und zur genauen Methodik, Regression zum Beispiel, dann kommt gerne vorbei im Stand 61. Wir sind gleich ganz hinten in dieser Halle und könnt auch gerne einen Marketing Mix Drink ausprobieren. Performance Booster, Silo Crusher, Reporting Heaven, alles was das Herz begehrt. Also kommt gerne vorbei und testet es aus. Super, wunderbar. Das war ein hervorragender Call to Action. Daher, Ricardo und Stefan, vielen Dank Danke. und bis zum nächsten Mal. Dankeschön.